Ich habe im Fall mal extra in die Hose gepisst. Also weißt du, ich habe einfach mal Bock gehabt, um das auch mal zu machen. Weil irgendwie alle haben erzählt, sie haben mal in die Hose gepisst und dann habe ich einfach mal im Bett einfach mal gepisst. Scheißegal. Dann hat seine Mama müssen sauber machen. Ja. Aber ich hatte so einen Moment gehabt. Ich bin so, wir haben so, vielleicht kennt die eine oder andere Jungschi, das ist wie so ein bisschen pfadi-mässig. Und wir sind dort im Wald gegangen, ich hatte Regenhose angehabt und ich habe wirklich null Bock gehabt, müssen vorgehen, ihr sagen, hey, ich muss aufs WC, und dann muss die ganze Gruppe anhalten und warten, dass ich irgendwo, wir sind zum Laufen gewesen, dass ich jetzt irgendwo pissen gehe. Ich habe eh schon nicht gerne in den Wald pissen. Für mich, weißt, ich habe wirklich wie so ein Typ gepisst, wie so im Stehen. Ich kann nicht so können pissen. Ich kann das auch jetzt Im nicht. Wald? Ich kann nicht. Ich muss so einen Baum suchen und so machen. Und dann pissst du wo? Gegen vorne? Ja, ist so, der Baum Ah, ist so du da. brauchst einen Schwanz. Nein, auf jeden Fall habe ich dann einfach keinen Bock mehr gehabt. Und dann habe ich einfach ganz entspannt Laufen lassen. laufen lassen. Aber es hat wirklich, es ist nicht so geil gewesen. Nein, im Nachhinein. Also so, Es macht mich voll dumm eigentlich. Ja, Weil es ist so warm geworden. Voll. Und es stinkt. Und es stinkt Alter, alles so schlimm. Es ist so obvious eigentlich Ja. nachher.